Deswegen nutze diese Entwässerungstabletten, wenn dein Hund eben dieses Problem hat. Du gehst also zum Tierarzt, wenn du merkst, dass diese Symptome dieses komischen Hustens da sind. Und diese Tierärztin, dieser Tierarzt können das entweder aufgrund ihrer Erfahrung sofort hören, also sie wissen, wie sich das anhört, ja, oder sie machen einen Herzultraschall und überprüfen dann, ob es vom Herzen kommt, verschreiben dir dann diese Entwässerungstabletten und dann kannst du eben damit starten, deinen Hund zu entlasten.